Und schon sind wir wieder zurück. So geht's. Achso, dass du quasi hier eine Rampe baust und dann fährst du da hoch, ja? Nee. Also ja. Ja, dann kommst du aber drüber, ja. Dann kannst du drüber, da kannst du vielleicht eine Kurve machen, irgendwo hin. Und dann kannst du aus dem Zaun raus. Oh, guck mal. Wollen wir das Ganze als 3, also quasi nur... Hey, oh! Ach du Scheiße. Christian, guck dir das an. Hä? Sehen Sie sich das an. Ist der kaputt gegangen? Ja, der ist auseinandergefallen. Müssen das mehrere. Hey! Hör auf, sonst zerschlag ich dir die Fresse! Wo kommt er denn her? Ja, der ist an mir vorbeigelaufen gerade. Der hat hier, der wollte hier unseren Wall kaputt machen. Der ist noch nicht mal fertig, du Arsch. Sie Arsch. Hier ist auch noch ein Vogel reinge... Alter, guck dir das an, wie das schnetzelt. Hast du ihn reingeworfen, oder was? Nee, der lag da noch. Und der schnetzelt immer weiter. Alter. Die ganzen Arme und Beine hier. Ja, das macht mir Spaß hier. Da wissen wir ja, was wir als Zutaten für die Küche nehmen. Ja. So, was ich sagen wollte. Möchtest du das als, wenn wir hier rausfahren, ne? Wir nehmen mal an, wir fahren hier raus. Das heißt, unser Holzlager wird dann einfach ein bisschen umpositioniert. Vielleicht Ja, so das hier muss nach drüben oder so, da müssen wir mal ja, gucken. das müssen wir uns dann nochmal anders überlegen. So, Das steht ja genau vorm Tor. Jetzt bist du hier. Ja. Komm ruhig mal mit. Gedanklich. Weil das ist ja dann auch schön mittig zum Aber Virginia, Haus. schießt du? Ja. Wow. Oh, guck mal, das sind die mehrere Freunde. Da können wir gleich mal einen Wall testen. Warte mal, bleiben wir mal hinterm Wall. Mal gucken. Die ist Alter. Ja, Ja, das gibt ein gutes Thumbnail. guck mal hier, wie sie vor die Spitzen rennen, die Dödel. Also hier, das hat auch funktioniert. Mhm. Ja, sie sind in unserem Wald zerbrochen. Sehr gut. Genau so soll es sein. Oh, hier liegen Federn. Ja, und nicht nur zerbrochen. Also sie sind wirklich zerbrochen. Also das ist ja Wahnsinn. Zerschellt sind ihre Leben. Ja, das ist doch gut. Schön, dass es funktioniert. Jetzt Virginia vor mir, Daumen hoch. Okay. Haben wir wieder gut hingekriegt, wa? Hier ist schon wieder kein Hase drin. Ja, das Ding ist, dass Kelvin durch den Wall auch nicht mehr reinkommt. Also wir bräuchten, wir müssen dann diese Weg-Idee auf jeden Fall weiterspinnen, damit die KI-Charaktere dann auch dort durchkommen, hoffentlich. Na guck mal, dann machen wir, ich nehme jetzt hier einfach mal die Dinger wieder weg, weil das war ein netter, geiler Versuch, aber... Ja, mal davon abgesehen brauchen wir die... Machen wir es jetzt einfach hier... Kannst du bitte aufgehen? So. War das Bevor nicht wir Ach so, einmal so für ihn, dass wir sagen, komm, wir haben hier noch einen Seiteneingang. Ja. So. Kann man maken. Baust du mit mir das noch fix ab? Kelvin, willst du eigentlich mal da drüben reingehen? Oder willst du jetzt hier stecken bleiben? Schieß ihn an. Ich glaube, warte mal, kann man das hier nehmen? Nein! Das machst du dann wieder kaputt. Du könntest aber den Wall aufmachen. Mit 1, 2, 3 Dingern. Ja, das würde ich ja machen. Die Spitzen. Das geht ja, aber jetzt nicht die Falle. Nee, das sowieso nicht. So. Machen wir 2 raus. Genau. Dann mache ich wieder zu und dann gucke ich mal, ob die dann durchs Tor gehen. Kriege ich das jetzt? Hallo? Ja. Das ist, glaube ich, zu viel.
Nee. Nehmen wir den. Und... So. Hier fest. Ich will auf jeden Fall wieder meinen Kamin machen. Aber ich überlege gerade, ob wir das unten oder oben machen. Sag mal... Ist eigentlich nicht genug Platz. Nee, ist nicht genug Platz. Müssen wir... Kann das sein? Muss ich mal kurz überlegen hier. Kommen wir jetzt so eine Rampe überhaupt hoch oder müssen wir die Träger bauen? Oder? Ich war das nicht zu nah an der Wand. Die müssen wir schräger bauen. Meinst du flacher? Ja. Also, das müssen wir probieren. Vielleicht, wenn wir genug Anfahrweg haben. Probierst du es? Ja, ich versuch's einfach mal. Also du hast jetzt nicht so viel Anfahrtsweg, ne? Ja, das wird schon gehen. Irgendwie. Wollen wir so eine Kurve fahren? Könnte man theoretisch machen. Weil wir blockieren uns ja sonst, dass die... Ja, doch, es geht. Es geht. Ist das auch optisch schön? Naja, wollen wir das so lassen oder wollen wir das wirklich richtig schön machen? Also quasi... Wie schön? Die Hälfte! Geht das so, ja? Also, dass das auch wirklich eine gerade Rampe ist? Ja. Warte, also nicht so... Die Bretter kurz wegnehmen? Ja. Dass du sie nur kurz festhältst. Ja. Halten Sie. Au! Jetzt halt halten. Halb? Nochmal halb und dann auf 3/4? Mach es einfach mal. Ja, der halb ist fast gerade. Halb ist fast gerade. Mhm. Wenn du da jetzt den Dings... Ja, das ist... Ja, das könnte aber gut aussehen, oder? Wenn das so geht. Ich weiß gerade gar nicht. Ich glaube da noch nicht so richtig dran gerade. Aber Tatsache, es geht. Es geht. Ja, das ist gut. Nicht? Och. Ja, aber ist ja okay. Nee, ich wollte es doch höher. Das kann da erstmal auf der Höhe bleiben. Und dann halt höher. Ja, aber dann haben wir ja wie so eine... Sind wir ja schräg gerade. Ja, gut, ja. Nee, das war ja auch so nicht so gewollt, ne? Das ist ja... Also jetzt bist du eine Dreiviertelhöhe machen, ja? Nehme ich an. Mhm. Ja, danke. Das ist eine halbe Höhe. Danke fürs Danke. Warte, ich gebe dir gleich noch meinen... Ich gebe dir mal gleich hier. Ja. Gleich mal probieren. Ah, das geht ja so geschmeidig. Das ist ja... Das macht ja richtig Spaß. Mega. Als wär's gewollt. Ah, nee. Hatschi. Den wir machen. Und da wollen wir dann da links rum. Bäh. So, blub. Du meinst, dass wir dann hier so hier drüben rauskommen? Ja, theoretisch. Ja, wir können uns ja hier eine Kurve bauen. So, das ist doch geil, oder? Ja.
Vielleicht mit ein bisschen Toleranzbereich, dass du das nicht nur 1 breit machst, sondern dass das 4 hat. Die Ecke. Dass du besser rumkommst. Mit dem Wagen. Musst du mal bedenken, wenn du mit dem Golfwagen da lang fahren willst. Okay. Na klar. Na, ich glaube, eine Einer-Ecke ist zu schmal. Stellen Sie wieder Ansprüche, ja. Ich habe keine Ahnung. Ich hätte das wahrscheinlich. Naja, es könnte ein Problem werden. Kann man das halbwegs schräg machen? Könnte. Weißt du, wie ich meine? Was? Warte mal, wir looken mal. Wir haben ja hier noch Stämmchen. 1, 2 Stämmchen. Ich werf's dir mal rein und du... Ach nee, warte. Werf du es mal lieber rein. Nee, ich mach gerade einen Kamin drin. Weil ich dachte, du kommst alleine klar. Nein. Gerade. Nein. Wollen wir noch höher? Oder ist das für dich okay, so die Höhe? Warte. Okay, so. Nö, das ist eigentlich okay. Bis dahin. Aber ich weiß halt nicht, ob wir... So, das müsste jetzt reichen. Ja, Ja. Nee. Oder? Ich würde noch einen weitergehen. Noch weiter nach hinten? Eins noch nach hinten. Und dann nach links. Sonst kommst du über den Felsen. Na gut. Warte. Ja, ich meine jetzt wegen der Kurve. Stopp, stopp, stopp. Weil du bist jetzt hier auf Höhe vom Zaun. Oh. Hallo? Naja, nee, jetzt bin ich mal auf Höhe vom Felsen. Höhe vom Zaun wäre hier. Deswegen sage ich's. Ja, du musst ja die Kurve noch mit einberechnen. Ja, das ist ja jetzt die Kurve. Das ist da, wo ich die Kurve dran machen würde. So, das muss hier die Innenseite sein. Der Punkt. Der Punkt ist Innenseite der Kurve. Ach so. Der Punkt ja, hier, du müsstest also, jetzt aber auch noch so, noch nach außen kommen mit deiner Seite rechts. Dann müssten wir es ja, wenn das die Innenseite der Kurve ist, dann müssen wir ja noch eins weiter nach hinten. Ich zeichne es dir gleich mal an. Ja, anzeichnen. Darauf habe ich ja wieder gewartet. Wie es draußen abgeht, ey. So krass, ja? Bei uns ist nicht mehr. Gerade. Ich höre es durch die Kopfhörer, ey. Krass. El Krasso. Ey, richtig krasso. So, das hat er jetzt gemacht. Jetzt versuche ich mal... Da, haben wir das jetzt hier... Ja, doch. Da. Geh mal her. Ja. Wo ist denn der zweite? Achso, okay. Achso, brauchst du auch gleich. Ja, eben. Wenn du das noch machst, könnte man eine Viererkurve machen. Ich wollte gucken, ob wir... du kannst das nur so oder... Na, schade. Ja, das ist halt... Ja... Weil da müsstest du ja von der Viererkurve wieder auf die Zweier... Ja, genau. Wegstrecke rübergehen. Bei der Kurve machst du quasi nur ein zusätzliches Viereck innen rein. Nur, dass du besser rumkommst. Gerade bei der hakeligen Steuerung fände ich das, glaube ich, ein Quality of Life Ding. Nein, warte mal. Anders. Dann gehst du wieder auf 1er. Nein. Nein. Stopp. Bring mir mal bitte noch welche. Von draußen. Wir haben keine mehr. Ja, chill. Draußen. Wo draußen? Bei unserem Hexagon des Todes. Ach, da draußen. Stimmt. Ich hoffe, das geht. Das würde cool sein, glaube ich. Mal hier hoch. Das könnte fast cool sein, ja. Und dann brauchen wir von dem Dude hier. Warte mal, jetzt muss ich mal kurz überlegen, in welcher Reihenfolge wir das dann setzen müssen.
Holz, Holz, Holz. Zack, zack. Kommt ja halt kurz wieder auf die Reihenfolge an, ne? Da-dum, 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 da-dum. So, was haben wir jetzt hier? Das ist so. Nee, das nicht. Das ist so. 2 Steine zu wenig. Haben wir hier noch welche? Wir haben doch hier bestimmt noch so Flusssteine. Felsen. Felsbrocken. Ah ja. Das Spiel im Kopf, ey. Welches? Ey, sind wir so abgegangen gestern dazu, kann ich dir sagen. Nee, vorgestern. So, jetzt wollen wir mal gucken kurz, ob... Nee, man sieht's nicht, sehr gut. Dachte schon, es gackelt durch die Wand. So, da haben wir Ditte. Jetzt müssen wir mal gucken, man kann doch auch so kleine Couchtische improvisieren, wenn man das... Wenn man so ein Viertel hoch macht, oder? So ein Viertel Stamm und dann darauf... Obwohl, nee. Oder? Doch, es könnte vielleicht gehen. Mal probieren. Wenn wir jetzt den hier weg... Was? Hä? Nee, hör mal auf. Gib mal hier her. Das geht so nicht. Vielleicht können wir das... wieso will er das aber gleich da draufsetzen? Nee, geht so nicht. Schade. Aber gibt es vielleicht sowas? Na gut, dann machen wir es anders. Hallo. Der will das wirklich nur viereckig haben. Ich mag das nicht viereckig. Magst du nicht?
packt denn Kelvin jetzt eigentlich die Sticks rein? Ach ja, hier. Okay. Ich weiß nicht, es müsste voll sein, oder? Hm, fast. Das ist doch Dreck. Ja, vielleicht geht das aber auch noch schöner, Steve. Mal ehrlich jetzt. Ich dachte, man könnte irgendwie so ein dreieckiges Stück da dran machen. Ich glaube, das ging nur am ersten Teil mit den Fundamenten, die du bauen konntest. Nee, das meine ich nicht. Erinner dich an die Pyramide. Ja, aber das war ja... Irgendwie konnte man das aber eckig setzen. Also muss man das doch unten auch hinkriegen. Also quasi das Ganze einfach andersrum. Auf die Höhe konntest du es eckig setzen. Aber nicht auf in der horizontalen. Was? Du willst doch bestimmt nur eine Ecke machen. Wie ein Dreieck. Ja. Das nicht so sperrig aussieht, aber das geht so nicht. Das kannst du nur in der senkrechten machen. In der vertikalen. Achso. Ach, ich renne hier sinnlos hin und her. Ich wollte eigentlich Stöcke holen. Stöcker! Weil mir Kelvin so langsam ist. Mhm. Hat er noch den Auftrag? Ja, hat er noch, ja. Eigentlich hört er ja auf, wenn er müde ist. Ja, also er gibt sich noch Mühe. Das werden sie mal auf seinen Grabstein schreiben. Er hat's versucht. Stets bemüht. Jo. Hallo. Warum macht denn der das jetzt nicht hier hoch? Hier geht's. Brauchen wir den nicht? Haben wir da überhaupt? Das Ding? Ja. Also hier müssen wir wieder ein Stück höher gehen. Einmal. Ah ja. So, schon wieder soweit. Naja, da komme ich wenigstens aber... Wenn es dann bald Winter wird, uns schon mal eine nette Ecke gemacht. Beleuchtung muss ich mir noch was ausdenken. Das Doofe ist, der hackt den Stamm immer ab. Der hackt den Stamm immer ab. Nee. Naja. Ich werde beim nächsten Mal direkt nochmal Holz hacken gehen. Aber vielleicht kann ich ja schon mal ein bisschen was anzeichnen. Wir müssen hier schon höher.
für die letzten 4 Minutes hast du... Nee, hast du nicht. Natürlich. Ist jetzt natürlich ein bisschen Verschwendung vom Platz her, aber vielleicht mal gucken beim nächsten Mal, was wir da vielleicht optimieren können dran. Mhm. Sehr gern. Ja, da können wir dann hier auch unsere Pokerrunden machen. Hier ist was zum Chillen. Kann ich ja direkt mal einfach mal machen. So. Christian, für das Ende der Folge können wir uns für ein gemütliches Feuerchen setzen. Moment. Hier sind überall Glühwürmchen. Hä, oder sind das Partikel? Ne, es sind Partikel, glaube ich. Die durch die Lampen jetzt ersichtlich werden. Das ist ein Ding. Nee, oder sind... Hä, oder sind das Nee, das sind Glühwürmchen. Ist ja lustig. Hm? Oh. Achso, ich muss ja auch was zum Speichern aufbauen wieder. Wo mache ich denn das jetzt mal am dürfsten? Ich mache das mal da, wo das Schlafzimmer hinkommen soll. Und wenn wir den jetzt verhunzen hier. Hauen wir dem jetzt mal eine auf die Schnauze. Der verbindet das nicht. Das gibt's aber nicht. Warum kriegst du das nicht? Warum krieg ich den nicht hoch? Das frage ich mich auch immer. Hey, du warst doch gerade da. Ah, nee, andersrum. Och, snap doch bitte einfach an. Ach, das kann man... Ach so, das kann man ja gar nicht bauen. Na gut. Dann machen wir das... wo machen wir das jetzt? Können wir das wieder hier machen? Nee, gell? Bestimmt nicht. Ne, das geht jetzt nicht mehr. Das macht aber nichts. Dann bauen wir das eben hier hin. Genau. Ich krieg eine Krise, echt. Geht dieses Gegakel hier schon wieder los. Ah, das habe ich ja vermisst. Christian, wir sind eine Überlänge. Na dann los. Ich möchte mit dir die Folge oben beenden. Ja. Schau mal. Wunderschön hier, oder? Wunderschien. Endlich mal ein bisschen was Gemütliches hier in unserem Zuhause. That say I you. Dann schauen wir Gedanken verloren ins Feuer, während wir uns verabschieden für diese Aufnahme. Und wir sehen uns beim nächsten Mal, würde ich sagen, oder nicht wahr? Mhm. Jawohl. Na dann. Bis dahin, euer Mr. Steve Revan. Macht's gut und gute Nacht.